Also ihr seht hier, draußen regnet extrem, also sehr, sehr starker Regen. Kann man gut sehen. Jetzt probieren wir das Ganze mal zu stoppen. Ja, jetzt wird es ein bisschen ruhiger. Jetzt gehen wir noch ein bisschen tiefer rein. Jetzt sogar noch ruhiger geworden. Jetzt sieht man sogar, dass der Regen nicht mehr, also es ist schon fast wie nur Nieseln. Es ist nicht mehr so stark. Wenn man das erkennen kann. Aber wir gehen natürlich noch tiefer rein. So. Da war's. That's it. Kein Regen. Absolut nicht mal ein Tropfen. Aus dem Nichts sofort aufgehört. Viel Spaß beim Üben.